Hallöchen, meine lieben Freunde der Nacht und herzlichst willkommen hier zum Monday Pack Opening. Heute mal mit einem Gamesino Purpur Pack. Brauche ich. So, die Gamesino Purpur, wenn ich es richtig in Erinnerung habe, fliegen ja raus, ne? Aus der Rotation. Alles mit einem G flieht aus der Rotation raus. Schauen wir doch mal, ob wir hier noch irgendwie Glück haben. Naja, Staraptor. Naja. Sieht süß aus, aber naja. Sieht immer noch süß aus, aber naja. Garados. Garados ist schön. Ich mag Garados. Also, bis dann. Tschüss.